Wir hatten den 17. Juni dieses Jahr bei einer Pressekonferenz als Propositionen vorgestellt, wie am Interessen von Europa, am Interessen von Griechenland, mehr Devaluation am Zusammenhang mit dem Euro gesehen. Wir standen mit unseren Positionen zu dem Zeitpunkt relativ isoliert durch. In der Zwischenzeit als so manches geschieht, von Monat zu Monat, von Woche zu Woche, von Tag zu Tag, kann ich momentan bald sagen, von Stunde zu Stunde. Es sind neue Momente an dem Dossier zu sehen. Und Jacques Fenkes wird doch haut, dann als Propositionen, als Positionen viertun. Wenn uns informiert, wer da Griechenland lebt, wie die Situation ist, haben wir festgestellt, dass wenn 780 Milliarden Euro zu bezahlen sind, davon 350 Milliarden Schuld für den Staat geht, und dass 11 Millionen Leute das sollen zurückbezahlen, dass das nicht kann abgehen. Dass sich auch in Griechenland eine Parallelökonomie entwickelt, das heißt, dass die Ziele, die verschiedene Leute sich gehen, Terrain nicht mehr können abgewickelt gehen. Es ist auch so, dass man dadurch verschiedene Propositionen gemacht haben, die für die Realität Rechnung zu tragen. Für Propositionen zu machen, die den Black, wenn sie geholfen wären, direkt hätte können nutzen. Das erste Prinzip, von dem wir rausgegangen sind, dass das nicht so sind, dass Profite privatisiert gehen und dass Perten nationalisiert gehen. Zweitens, wir hatten gefordert, dass Banken sollten geholfen kriegen und dass dadurch sollten öffentlich Fonds da sein, für die Rekapitalisierung von den Banken zu helfen, weil das absolut notwendig ist, weil sonst die ökonomische Situation in Griechenland und auch in Europa sich ganz stark verschlechtert. Auch das hat vor einer Forderung, die wir gemacht hatten am Juni 2011, waren wiederholt an der Chambre nach dem 14. Juli, auch das gewollt Realität. Wir haben einen dritten Punkt gehabt, dass vor dem, dass wir gesagt haben, dass, wenn man in die Realität guckt, da muss Griechenland normalerweise für aus dem ökonomischen Situation herauszukommen, für sich dort zu verbessern, da muss sie Decision wählen, für aus dem Euro auszutreten. Wenn das den Black geschieht, da wären schon manche Situationen mit klar gewesen, und hätte können manches vorbereiten und für auch Männer daher kommen. Für eine paar Tage ist dann ein Akkord kommt am europäischen Niveau für Griechenland zu helfen, da ein ganz vorlang Negoziationen gewesen. Und feierlich danach könnt dann auf eine Decision vom griechischen Premier, dass hier ein Referendum organisieren. Das müsse während der Negoziationen gesagt gehen, und nicht feierlich danach. Die zweite Sache, die wir festgehalten haben, das ist, dass wir hier an einer ganz schwierigen Situation sind. Manches von dem, was zu kann, dezidiert genas, da gesagt haben, dass man länger sagen können, d'accord sein, dass das die, wo gesagt gehen, also festgehalten gehen, dass solange wie das Referendum nicht darüber ist, dass der Black auch keine Suchen in Griechenland an der von bezahlt geht. Ich meine, das war ein richtiger Punkt. Den zweiten Problem, den sich stellt, das ist den vom Referendum. Wir meinen, dass die Griechen ihr Recht ist, für so ein Referendum zu machen. Wir hätten just nur es mehr richtig fand, von das während der Negoziationen zum Meister kommt für, und nicht feierlich dann noch. Wenn sie aus dem Euro austreten, da sehen wir das so, dass der Austritt so geschieht, dass 1 Euro als gleich 1 Drachme. Für das also eine gewisse Stabilität bleibt an den Banken selber an Dingen, und dass sie dann los mit der Drachme Offerten, die Offerten
für kompetitiv Preise zu hun, notamment am Niveau vom Tourismus. Oder blacklich ma Euro ist relativ teuer per Komparison zu der Türkei oder andere Länder, Ägypten, Tunesien etc. Dafür ist es schon wichtig, dadurch dahin geholfen wird, für den Tourismus in Griechenland mehr attraktiv zu machen. Dafür ist der Leute gesagt, die etliche Politiker nach für eine paar Monate gesagt haben, auf keinen Fall, das geht es niemals. Aber wir gesehen haben immer mehr, dass verschiedene Politiker, ich meine noch für ein paar Stunden, Jean-Claude Juncker, unser Premier, Präsident vom Euro-Chaos-Group, manche dieselbe Ideen hat. Weil wenn will Griechenland helfen, wenn will der Eurozone helfen, ist das eng von den Obligationen. Eine andere Forderung von uns ist auch nach, dass wir europäische Ratingagenturen schaffen. Das ist eine Forderung, die schon lange debattiert ist, aber wo praktisch noch nicht wird europäischen Niveau von der Europäischen Kommission oder Madame Reding oder vom Eurogroup nicht an der Aktualität durchgesehen. Am Resümee, wir können feststellen, dass die Forderungen, die DDR gemacht hat für Amateure von der Griechenland, von dem griechischen Volk, Amateure vom Euro zu machen, dass man die, die man für 6 Monate gemacht hatte, dass man heute am Gange sind, zu 100% Recht zu kriegen, mit dem, was man gesagt hat. Und dass den Blick von den Decisionen mehr freigehalten sind, da wären das viel mehr effizient gewesen, und hat den ganze Eurozone, Griechenland, die Banken, unsere Entreprisen, die Bürger dabei können mehr helfen. Lo mit der Domino-Politik, für steckelchesweise, trancheweise alles zu führen, also auf jeden Fall Situation, viel mich schlecht gehen, viel mehr katastrophal, und überall gehen finanziell mehr natürlich auch dadurch verunsichert durch die Politik, und das du wennst wo ganz viele Leute dabei sind, Eurogruppe, Euro-Chaos-Gruppe nennen, also ich meine, das wäre absolut der richtige Weg, der richtige Nummer für die Equipe. Das ist nur noch die Engfroh, die absteht, wie die Jacques Fenkes gesagt hat, dass Griechenland freiwillig aus dem Euro raustritt. Ich meine, kann kein Land forcieren aus dem Euro raustreten, das kann nicht mehr ein Land selber dezidieren. Das Referendum, das lo könnt, den souveräne Staat wie Griechenland traurig kann, als Meinung noch organisieren, gerade mehr als ADR, eine Partei, die immer für mehr Basisdemokratie angetreten als antritt, die seht an allen wichtigen nationalen Fragen, bis das Referendum sind auch für allem an europäische Fragen, wo man für allem müsste Souveränitätsrechte aufgehen, dass da soll Referendum sind, also für alles nicht mehr eng logisch und normal sagt, dass der souveräne Staat wie Griechenland auch kann, selber dezidieren, Referendum zu machen, noch kann selber dezidieren, was für ein Froh sie hier im Volk an dem Referendum will stellen. Und jeder hat das Resultat, was du rauskommt, zu respektieren. Wir sind also der Meinung, dass der Teil Fleisch der Griechen noch eine Möglichkeit gibt, für eine Decision zu holen, für aus dem Euro rauszutreten. Und da, wie die Jacques wird gesagt, dass es dummer die Möglichkeit gibt, für Euro ökonomisch einen Abschwung zu kriegen. Und auf der anderen Seite im Euroraum mehr Sput gibt, für eben andere Länder zu helfen. Wir müssen noch wissen, als Lützeburger, dass was Griechenland anbelangt, als Finanzplatz nicht so stark betroffen ist. Wann du ein Staatsfallite kommen, natürlich, wenn man nicht mehr von 50, mehr von 100% schwätzen, dass wir von unserer Finanzplatz zu verkraften. Wir wissen aber auch, dass von anderen Ländern an der Eurozone an die Situation kommen, dass das unser Finanzplatz mehr gewohnt liefig gehen. Und für meine ich schon mal eine Rede, wo wir zu suchen, das ist schon wichtig, dass wir als am Euroraum, am Kader vom Rettungsschirm mehr große Sput schaffen, für auch andere Länder können zu helfen, die noch nicht so weit sind wie Griechenland, mit denen als wann sie so weit kommen, als Land viel mehr hart treffen. Dafür so wir nachdenken, ja, und wir sind noch froh, dass das ein ganz neuer Punkt von denen guckt, vom Juni an, wo wir am Anfang das als Partei halt zu Lützeburg gesagt haben, dass Griechenland soll freiwillig aus dem Euro raustreten. Stellen wir fest, dass die Stimmen europaweit immer mehr hart gehen, quer durch das politische Spektrum, auch für allem von
wissenschaftlichen und Finanzexperten, die Griechenland uroden aus dem Euro raus. Das ist also etwas, was für 4-5 Meter quasi ein Tabuthema politische Plan war, dass das haut ein Thema ging, wo ganz offen drüber geschwärzt wird. Und ich meine nicht mehr spät wie nur für ein paar Stunden als Premier auch eine Deklaration gemäht, wo nicht mehr gesagt zu dürfen, dass wir an allen Umständen brav bleiben. Mir so, das kann ich kein zu sagen, Glück zwingen, da wenn Griechen mengen, sie müssen aus dem Euro rausgehen, da kann ich noch dummer denn leben. Wie gesagt, wir gucken der Entwicklung ruhig zu. Wir sind der Meinung, dass die Decisionen auch in Griechenland so sehr wie möglich kommen, für dass den klaren Verhältnisse kriegt, und wenn die klaren Verhältnisse da sind, wir wünschen uns, wie gesagt, dass Griechenland so aus dem Euro rauskommt, weil das für uns die Lösung vom Problem ist. Für Griechenland sollte am Euro dranbleiben. Sind wir überzeugt, dass die Probleme werden weiter für uns geschoben gehen. Mit Griechenland wird nie an die Situation kommen, dass sie hier Schuld kann zurückbezahlen, weil auch mit den Maßnahmen, die letzte Woche im Europäischen Sommet dezidiert zu gehen, haben sie auf der einen Seite, was bei den Banken in Schulden belangt, 100 Milliarden noch gelost kriegen, und auf der anderen Seite haben sie 130 Milliarden an Aussicht gestaltet für neu gelehnt zu kriegen. Das heißt, dass unter dem Strich sind nicht Männer schuld und mehr schuld tun. Wir wissen, dass die ökonomische Entwicklung in Griechenland weit unter dem bleibt, was vorausgesucht war für das Jahr. Wir wissen, dass Staatsressetten mehr Niedrigwerte sind wie vorausgesucht. Wir wissen, dass Staatsdepensen mehr hoch sind wie vorausgesucht. Genau, das heißt, wenn das Jahr rum ist, steht Griechenland nach mehr schlecht wie für ein engem Jahr, wenn in engem Land die finanziellen Spielraum so groß wie das am Blick an diesem Kader geschieht, hat das Land einfach nicht mit Möglichkeiten für sich zu erklären. Also wenn alles das gibt so antreten, wie das geplant ist, von all dem Hilfen, respektive die Reduktionen von den Schulden an alles das, was Griechenland gesucht hat, was das Gift fertigbringen, sogar wenn alles das Gift antreten, was nicht antreten wird, für Griechenland im Jahr 2020 auf einem Schuldenniveau von 120%, also nach Doppel von dem, was laut den Maastricht-Kriterien erlaubt ist. Ein Fass ohne Boden, wo ein Lo besser hat, wie mir so eine eine Decision. Und Jacques Fenks hat dadurch erklärt, wie mir als das vorstellen, und dadurch am Juni schon gesagt, dass wir da besser haben, wir rekapitalisieren Banken, den eben Unschuld von einem Austritt von dem Euro leihen, dann ist das eine ehemalige Hilfe, die überschaubar ist, für die Banken zu rekapitalisieren. Und dann hat Griechenland eben Möglichkeiten für ökonomisch sich eine Zukunft aufzubauen.